Hallo, liebe FreundInnen der gepflegten Musikkritik und herzlich willkommen zu Scratch the Surface. Meinungen über Musik in 45 Sekunden oder weniger. Heute sprechen wir über Into It, Over It. Das Solo, Band, irgendwas dazwischen Projekt von Songwriter Evan Wise. Wer zum Review springen möchte, wirft einfach einen Blick in die Kommentare. Ansonsten, kommt mal mit. Lasst uns mal direkt zum Anfang mit einem dummen Vorurteil aufräumen, das man heute wirklich nur noch von SzenedogmatikerInnen zu hören bekommt. Emo ist nicht plötzlich Ende der 90er, Anfang der Nullerjahre verschwunden, nur weil alte HeldInnen plötzlich Sellout betrieben haben. Wie Tom Mullen vom Wash Up Emo Podcast so gerne sagt, Emo war nie weg, ihr habt nur aufgehört zuzuhören. Trotzdem nutzen wir jetzt einfach mal den Begriff des Emo-Revival, der seit Anfang der 10er Jahre für Bands benutzt wird, die sich mehr an rhythmisch komplexen Twinkle-Gitarrenmelodien und Herzschmerztexten als an Popgesten abarbeiten. Sprich, die wieder mehr klingen wie Mitte, Ende der 90er Jahre. Wenn diese Emo-Revival-Szene einen Papst hätte, dann wäre es wohl Evan Wise. Der Musiker aus Chicago ist mittlerweile wirklich seit Jahrzehnten in diversen Projekten wie seiner Highschool-Band The Progress aus New Jersey, der Emo-Supergroup There mit American Football, Sänger und Gitarrist Mike Kinsella und dem Power-Pop-Trio Pet Sematary unterwegs, in dem auch Mitgliedern von Dowsing und Red Boys spielen. Aber sein eigentliches Hauptvehikel ist und bleibt Into It, Over It. Dabei verknüpft Wise seit 2008 das Emo-Standard-Tuning DATGAT mit variablen Rhythmen, viel Akustikgitarre und einem DIY-Ethos, der von Herzen kommt. Auf seinem ersten Release 52 Weeks, für das er ein Jahr lang jede Woche einen Song schrieb und das Gesamte dann 2009 veröffentlichte, gibt es nur Wise und seine Gitarre zu hören. Spätestens zum ersten richtigen Album Proper von 2011 wächst das Projekt zu einer echten Band an, auch wenn Wise bis zur 2013er Platte Intersections alle Instrumente außer Schlagzeug komplett selbst einspielt. Das ändert sich mit Standards von 2016, für das sich Wise mit seinem damaligen Tourschlagzeuger Josh Sparks zusammentut und das im Vergleich zu den vorherigen Platten gnadenlos unterschätzt wird. Jetzt steht Figure in den Startlöchern, das nur 4. Album in 12 Jahren Bandgeschichte, und Wise hat wieder alles auf Anfang gedreht. Ohne Sparks, mit neuen Sessionmusikern und frischer kreativer Energie, gespeist aus gescheiterten Beziehungen und falschen Entscheidungen. Ob Wise aus diesen Talfahrten etwas Positives schaffen kann, das erfahrt ihr jetzt. Der Kreis zur ersten Bandplatte Proper schließt sich auf Figure erst auf der zweiten Hälfte mit dem hymnischen We Prefer Indoors. Vorher dreht Wise nämlich fleißig an Rädchen, fummelt an Schaltern herum und rückt seine 4. Platte mehr in Richtung elektronifizierten, luftigen Indie-Rock. Das fängt schon bei den Synthi-Soundwänden des Openers They Built Our Bench Again in Palmer Square an. Elektronische Spielereien sind wohl Wise neue beste Freunde geworden und die verzerrten Gitarren treten, abgesehen von Hollow Halos, etwas in den Hintergrund. Zusammen mit seiner aufpolierten Gesangsperformance wirkt der Sound dadurch massentauglicher, aber nicht anbiedernd, sondern organisch gewachsen. Highlights sind der vertrackte Emo-Walzer Hollow Halos und A Left Turn at Best Intentions mit seinem Drum Machine Intro. Figure erfüllt nicht nur alle Emo-Kennzeichen wie krumme Tunings und laut-leise Gefrickel, sondern ist trotz oder wegen seiner Luftigkeit und Poppigkeit die dynamischste und schlichtweg die beste Into It Over It bislang. Für Freunde von American Football und Death Cab for Cutie.